Disaster Movie erzählt die Geschichte von zwei Jugendlichen, die auf einem Boot sind und mit dem Boot über die untergangene Kleinstadt rudern. Und sie sehen unter dem Wasser ganz lächerliche und absurde Szenen, nämlich so Swimmingpools, die keinen Sinn mehr machen. Die Stadt ist wahrscheinlich untergegangen wegen dem Klimawandel. Und sie entscheidet sich, dass sie das Boot über die Nacht festmachen an dem Stadthaus, das noch ein bisschen aus dem Wasser rausragt. Und während sie in dem Boot inne sind und darüber nachdenken, was alles schiefgelaufen ist, dass es so weit hätte kommen können, wünschen sie sich nichts Sehnlicheres, dass sie würden zuhause vor dem Fernsehen mit ihrer Familie zu Nacht essen. Und am besten also Fast Food eigentlich essen. So in meinem Kopf sieht es aus wie so eine Szene aus so einem gemütlichen, trashigen 80er-Jahr-Wohnzimmer auf so einem trashigen Sofa. Und die Ironie eigentlich ist natürlich, dass sie sich eigentlich genau den Lebensstil zurückwünschen, wo zu dem geführt hat, dass es jetzt so ist. Und auf der Meta-Ebene geht eigentlich der Song um das, dass ich es recht krass finde, wie viele Apokalypse-Filme es gibt. Es für uns offenbar in der Fantasie einfacher oder vergnüglicher ist, uns vorzustellen, wie die ganze Welt untergeht, drastisch, und irgendwelche Helden noch können sich irgendwie behaupten, anstatt dass wir uns irgendwie Alternativen zum jetzigen System oder zum jetzigen Konsumverhalten vorstellen können.